Oder da hinten in die Ecke rein. So Leder. Schön. Geht das denn von daher? Ist eigentlich ganz gut, dass der Schuh schon so ein bisschen so eine. Oh. Meint ihr, es war schon Hochzeit? Ja, also sie wird wahrscheinlich platzen. Only me? Huh, I guess that's something. What do you mean? God, he's